Hallo, Identität. Wikipedia definiert Identität als die Gesamtheit der einen Teil von uns allen. Schon damals, als ich noch ein kleiner Junge war, habe ich mich gern verkleidet und die Identität anderer Personen angenommen. Ich habe mich nie als ich selbst gefühlt. Bis heute beschleicht mich regelmäßig das Gefühl, fremde Stimmen sprechen aus meinem Mund. Hallo, Identität. Auch bei mir gilt mehr Schein als Sein, deshalb habe ich gern Ausziehen. Die Person am anderen Ende weiß nicht, dass ich weder knappe Höschen trage, noch mich gerade selbst anfasse. Manchmal wünschte ich mir, dass es einen gibt, der meine wahre Identität kennt. Hallo, Identität. Man findet sie nicht innerhalb von Büchern, sondern ich kann überhaupt nicht lesen. Wer bin ich? Ich bin nur ein Sozialkonstrukt. Stell dich dahin und erzähl etwas, haben sie gesagt. Dabei fühle ich mich nicht existent. Ich wünschte, ich hätte eine eigene Persönlichkeit. Bis zum nächsten Mal. Um, ja, ja.